ausschalten und Kirche öffnen. Da ist noch Platz drin. Oh ja. Da ist noch viel Das Platz ist ja voll drin. mit Bohle, ne? Ohne Glasscherben. Ja. Das Beste vom Abend. Das ganze Maischefass, das lassen wir nochmal 3 Monate stehen. Genau. Setzen wir nochmal auf. Dann wird der Rest, wenn es soweit ist, durch die Solardestille geschickt. Das gibt dann unseren Hausmarke-Schnaps. Die alte Feuertonne, bisschen Klebeband, Luftlöcher zu, Staubsauger dran. Vorm alten Swimmingpool der Reinigungsschlauch. Eine gescheite Nass-Trockensaugerdüse vorne dran. Ja, das Prinzip ist einfach. Wir erzeugen in einem alten Fass einen reichlichen Unterdruck, haben damit ja, über 200 Liter Speicherkapazität für Brühe, die wir hier aufsaugen. Und nach Party mit viel zu vielen Leuten und viel zu viel zerbrochenen und verschütteten Getränken haben wir hier den Kleb am Boden, dort hinter der Bar. Und wo kommt der lange Schlauch her? Der war oben in der Villa im Wartungstunnel vom Swimmingpool. Neu kostet so ein Schlauch zwischen 4 und 7 Euro. Der Meter ist nicht ganz billig, aber lohnt sich. So, hier Staubsauger, haushaltsübliches Gerät. 2,4 Kilowatt Stromfresser, aber recht leise. Und im Gegensatz zu den üblichen Industriestaubsaugern auch einen gescheiten Luftfilter dran. Also theoretisch wäre dieses Aggregat hier sogar für Asbestsanierungen die Waffe der Wahl. Und diese Schubkarre, wo das, Ja. die war im Haus, ne? Irgendwie so. Sackkarre war im Haus, Spanngurt war im Haus, Staubsauger war im Haus. Das war die Motivation, dieses Gerät hier zu bauen, weil mein Nass-Trockensauger in Wiesbaden steht und verschiedene Transporttermine ausgefallen sind. Wir hatten eine größere Veranstaltung und hatten danach größer zu putzen. Oder ist er noch dabei? Ja, wir können ja mal eben einen Schwenk machen, dass man überhaupt mal sehen kann, wie riesig das hier ist, ne? Ja. Das ist schon... Hier ist ein paar Peng und hier gibt es 8000 Quadratmeter. Ja. Das ist einer von vielen Räumen. Ja, zurück zur Praxis. Okay. Mal die Geräte einschalten. Hier vorne haben wir die Schlammpfütze. Sowas dürften viele Leute, die irgendwo am Fluss wohnen, im Augenblick auch kennen. Und da dürfte wohl diese Do-it-yourself-Sache nicht praktisch so sein. Einfach ein altes Fass, eine Holzplatte drauf. Ein Loch, wo der Staubsaugerschlauch reinkommt. Ein zweites Loch, wo der Saugschlauch rankommt. Und dann ziehen wir alles, was an Schlamm in den Boden liegt, ganz einfach weg. Geil. Das sieht man sogar. Ja. Der saubere Boden und dann Schlamm ist doch schon ein gewisser Kontrast. Sag noch mal eben, wie du heißt. Ich bin der Thorsten Dressler aus Wiesbaden-Erbenheim, auch bekannt als MacGyver oder Daniel Besenstick. Okay, Dankeschön. Ja.